Super Abend. Mama und Papa nicht da. Die sollten viel öfter ins Kino gehen. Schalt mal um. Nur wenn du mir die Chips gibst. Okay, ich tausche Chips gegen Salzstangen. Okay. Auf gleich. Komisch. Ich gehe ins Bett. Mit Zähneputzen? Spinnst du? Da schlaf doch noch vorm Waschbecken ein. Das mache ich morgen früh. Ja, ich will auch nur noch ins Bett. Komm, wir gehen. Gute Nacht. Gute Nacht. Oh la la. Das sieht aber gut aus. Was lecker. Supermänner. So gefällt mir das. Festtagsbeleuchtung. Alle Lichter an. Fernseher an. Kühlschrank, den machen wir doch auf. Super so. Was? Hör auf, die Chips zu fressen. Fress lieber Strom, los, komm! Eisbär nur bleibt. Aber das ist typisch. Pünktlich war der noch nie. Dabei haben wir uns verabredet. Genau hier. Na gut, dann mache ich jetzt eben ein Pipi. Ich habe nämlich Hunger. Und da ist so ein Pipi, ein Pinguin-Picknick, genau das Richtige. Oh, ein Pipi, eine Picknickdecke. Oh, und ein Heringstopf. Oh, ein Pipi. Oh, und eine Flasche frisches Eiswasser. Na dann, guten Appetit. So, jetzt muss ich aber mal für kleine Pinguine. Also Pipi. Oh, was ist das so heiß hier? Puh, diese Hitze. Kaum zu ertragen. Oh. Hoppala. Was ist denn das? Hohoho. Etwas zu essen. Fisch und Eiswasser. Hohoho. Meine Lieblingsspeise. Lothar, mein Freund! Dr. Pin, mein Freund! Hey,
Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Der Wind in meinen Segeln, ich bin froh, dass es dich gibt. Der Sonnenschein in meinem Leben, der Freude auf die Erde liebt. Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, einen Freund zu haben, einen so wie dich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist gut, du bist ein Glück für mich. Es ist toll, dich endlich wiederzusehen. Ja, ich freue mich auch. Es ist ja schon so lange her, unser letztes Treffen. Wie geht's denn so am Südpol? Ach ja, du weißt, der wird immer wärmer auf der Erde, auch bei uns. Ja, das merken wir auch am Nordpol. Ich glaube, die Erde hat Fieber. Und ich auch. Fühl mal. Nein, nein, du hast kein Fieber. Ha? Winter sind keine richtigen Winter mehr. Ja. Und die Sommer auch nicht. Alles durcheinander. Und die Luft wird immer schlechter. Ja, immer schlechter, immer schlechter. Ja, wir müssen etwas tun. Ja, aber was? Wir müssen den Menschen erklären, dass die Verschwendung aufhören muss und ihnen sagen, dass es so nicht weitergeht. Meinst du, die Menschen hören auf uns? Wir müssen es versuchen. Also, ich brauche nicht viel. Ein bisschen Fisch. Und frisches Wasser, meine Eisbärfamilie und meine Eisscholle. Aber die wird immer kleiner.